Grüezi mitenand, schönen guten Tag. Sorry. Nochmal. Also. Guten Tag. Guten Abend miteinander, herzlich willkommen bei Friday Fox. Ich stehe da allein im 47. Stock, habe mit dem Schulti und dem Knut abgemacht. Sie sollten eigentlich jeden Moment eintreffen. Ah, da kommen sie ja schon. Jawohl. Der Schulti und der Knut. Und jetzt müssen wir Uhren den Grind einziehen. Ah, Oh. Gott sei Dank, Gott sei Dank. Ich habe nämlich die Granate ein bisschen falsch platziert. Nice. Heiß Ethan. gewesen. Legal Affairs. Ja. Ja, gehen wir mal da ein bisschen schauen, was da rumsteht. Ja, wo sind wir denn da? Kann das mal jemand sagen? Das ist das FIB-Gebäude. 47. Stock, wie du schon gesagt hast. Wir haben einen Weg gefunden, wie wir da bis zum 52. und obersten Stock raufkommen. Wir sind natürlich nicht legal da, wir sind reingeglitscht. Genau. Wir haben vorher schon alle Agenten verschossen. Darum haben wir jetzt alles frei. Und ich würde sagen, wir gehen da ein bisschen rauf, da ist es stickig. Ja, genau. Und wenn ihr euch fragt, wieso das Bild so scheiße ist, ich bin natürlich wieder mal in einer Niederlagenserie. Ist natürlich klar. Aber der Glitch hat natürlich beim ersten Mal funktioniert. Wir sind nicht schon hässig, weil wir schon stumm probiert haben. Also gehen wir ganz rauf da. Du, 52. Stück. Ah nein. Ich glaube. Ja, also 52 53. ist Zwischengeschoss, 53. Zwischengeschoss, hä? Zwischengeschoss gehen wir am Schluss. Hey. Gehen wir ganz rauf. Öwe, Öwe, Öwe. Öwe. Also doch 53. Ganz schön. Ah ja. Es gibt immer einen huere geilen Heiß da rein, hä? FIB. So, leck, da ist aber schön die hure Scheissbüro. Zeig, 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 zeig. Oh. Ah ja, da kannst du noch durchs Glas durchgumpen. Sieht geil aus. Du musst es nur anschiessen. Knob, mach das auch mal. Moment. Wo Was bist Da. Guck mal durchs Glas da. Ah, geht das auch? Du? Ja, musst eben einmal reinschiessen und nachher kannst du Ah. Das ist aber cool. mit der super Knarre irgendwie. Ah, jetzt. Aber wir haben das Gleiche. Oh. Guck mal gleichzeitig irgendwie durch eins durch. Also nebeneinander. Oh, geil. Gleich. Aha. Ja, guck mal eines linke, eines rechte. Also komm, da hat's zwei. Wo bist du? Also, siehst du? Warte, ich gehe raus. Rein. So, machen wir. Oh, Moment, Moment. Ah nein, von da gesehen nicht beide. Hure Seich. Ah, mal, jetzt ist gut, jetzt ist gut. Wow, hey, Synchrone, anders. Sorry. Kein Kannst du mit den Tasten verwechseln, oder? Ja. Sehr witzig. Ich habe eine spezielle Tastenbelegung auf meinem Pad. Ah, okay. Manchmal verhängt. Du spielst einhändig, oder? Mit den Füßen spiele ich. Ja, stimmt. Ja. Jetzt ist ja der zweite auch noch abgefault. Ja. Was sind denn da für Leute? Kenn ich nicht. Scheiben machen schon Fun. Fanta 4. Ja. Das sind die scheiß FIB-Leute. Wow. Schade, kann man nicht von oben runtergumpen, hä? Das wäre natürlich auch noch ein Pleasure. Du kannst Aber das musst Glas jetzt schauen. schiessen oben dran. Aber steh nicht zu nah ran, geh Ja, weg. Sonst geh ein bist bisschen weg. Wo muss ich weg? Siehst du oben dort Weit mein weg. Blinkit her? Nein, aber ich gehe gleich mal weg. Ja, du bist jetzt die falsche. Jetzt stehst du genau unten an. Komm da zu mir. Aha. Siehst du es? Nein, aber super. Ah. Oh, geil. Hey. Das hat jetzt aber geil ausgesehen. Das ist gerade das Dach da oben, ey, wunderschön. Yeah. Und schau, komm mal da hin. Ja, bin da. Also ein bisschen auf die Seite. Schau auf die Türen dort. Aha. Ui. Oh, Oh, im Kommunikationsraum. Hey. Wir haben schon kleine Sachen Freude. He? Easy. Ja. Hey, das ist das Geilste am Ganzen. Oh, look. Wenn wir Disco tauschen. Aha. Ja, ich bin schon dran. Bildschirm ersetzen. Oh, Schulti, das ist schön. Musst du das anrufen? Nachläuten. Anrufen. Hey, das würde ich im echten Leben im Fall mehr gerne machen, was du jetzt gemacht hast. Einfach rumschiessen. Item. Wo geht's weiter? Ja, Ja, wieder wir noch retour. ein bisschen weiter. Gehen wir noch im 52. Und dort hinten runter. Retour. Der Liftschacht ab. Geile Jacke, Thomas. Gell? Ist das ein Bär hinten drauf? Ist ein Wolf. Ah, ein Wolf. Oh, Falschen Crew Gardens. gewechselt. Hast du Crew gewechselt, ja? Zu den Wölfen. Ja. Bist du ein Wölfli? Jetzt doch nicht gegeben. Ist in der Pfadi ein höherer Rang, gell? Früher. Ja. Ich bin bei den Wölfli. Wegen da deiner Gewüteten. Ist da der Incredible Hulk vorbei? Ich glaube, das war unser Angriff von der letzten Episode gewesen. Ah ja, genau. Restteile vom Titan sind da reingeflogen. Muss ich da überhüpfen? Nein, Aber du musst runter. Da ist nichts mehr. Ah, ist nichts. Oh, jetzt bin ich. Oh nein, jetzt gehe ich runter. Wo bist Ich bin rausgekumpelt. du? Im Tod? Ja. Na gut. Na gut. Ja, dann gehen wir noch schnell ein bisschen weiter, bis wir auch dir nachspringen. Wir folgen Aber dir im nicht Prätod. Sie und ja. jetzt Helis. Oh nein, Schuld, wo bist du? Hab ich verloren? Ui, ui, ui. Ah, da. Ja. Das ist kein Ja, Fallschirm. schönes Gebäude da. Oh, das würde ich auch gerne mal machen. So wie es da innen aussieht. Nein, ich sag nichts. Hey. Tagtäglich. Das ist mein Traum, dass es mal so aussieht. Nee. Da sind wir reingeglitscht. Leck, hey, so weitläufig das Zeug. Dass du dich da auskennst? Anderes Stegenhaus. Federal Investigation Bureau. Investigation Bureau. Das kennst du wahrscheinlich. Das kann ich ja, dort haben wir es vergamet letztes Mal. Ja. Ich glaube, da gehen wir jetzt auch wieder runter, oder? Mhm. Ah, und dann stürzen wir uns in. Genau. Vielleicht können wir uns in der Luft noch messern. Ah, Probieren wir das. eine schlechte Idee. Wenn wir gleichzeitig runterspringen. Ist zwar schade, wenn du mich messerst. Ich glaube, ich messere dich einfach. So, du siehst aus wie der Let's Abraham Lincoln. messer. Also. Aber ich könnte zumindest mal eins überhüpfen. Ich nehme den Kommst du Schlagstock. über? Du bist ja gerade tot. Du willst mich runterschlagen, den Liftschacht ab. Ja, ich würde sagen. Oh, jetzt kommt man zuerst mal auf den Lift rauf. Oh, sind wir da auch gerade tot, hä? Weißt du was? Ich versuche eins weiter aber zu hüpfen. Oh, nein. Nein. Ja, Sehe dich. Seh dich. jetzt verrührt es mich grau als ein Sand. Oh, jetzt bin ich ja tot. Ja gut, scheiß auf den Lift, hä? Gut, es war wieder mal eine schöne Dokumentation gewesen vom FIB. Ja, genau. Und jetzt Wunderbar. machen wir ein Hiepli, Jawohl. oder? Also, bis nachher. So, raus da. Flutsch. Da. Und zurück sind wir mit der Wahnsinnsmission. Und zwar ist sie Saletti. Level 65 und das Glück haben wir schon lange nicht mehr gehabt, dass wir 65 bekommen haben. Das müssen wir gerade ausnutzen. So, wo sind wir denn? Aha. Begibt sich zum Meth-Labor. Das Rennen machen. Ich glaube, verdammt weit weg. Aber warte, ich muss meine Hoots wieder einschalten. Schuld, ist kein Auto da? Nein. Also. Was willst du einschalten? Die Hoots. So, es ist halt die Karte eben nicht gesehen. Aha. Also. Ah, die Hoots. Hoots. Was muss ich machen? Select. Spontanes Rennen. Ziel. Alle Spiele Reichweite. Und der Schulte kann lesen, he? Kann ich es echt auch an? Hast du angefangen? Ich weiß nicht. Hast du bekommen? Nein, dann können wir nicht zusammen sagen. Wahnsinn mit Methode. Ich will gut sein. Ich will, dass die Leute sagen, hey, das ist Trevor Phillips. Er kocht das beste Meth im südlichen Blaine County und im nördlichen Ellis County. Und mit Beste meine ich, dass ich der Einzige bin. Was? Okay, und mit Beste meine ich, dass ich der Einzige bin. Punkt. Ist das zu viel verlangt? Anscheinend. Denn die Lost haben eine... Ich muss schnell runterscrollen. Denn die Lost haben eine Riesensache in Great Chaparral aufgezogen. Mach sie platt, fackel die großen Kanister ab und bring mir, was sie bisher gekocht haben. Fackeln! Ja, haben wir verstanden. Abfackeln, cool. Bringen. Fackeln ist unsere Spezialität. Fuck L. Fuck L. Fuck Allen. Fuck the Allen. Bei uns im Fitnesscenter haben wir einen, das ist wieder Allen. Parker. Allen was? Der vom Hangover. Aha. Scheiße. Oh, ist der Zielpunkt wieder mit drin? Ja, leider. Aber das ist die Herausforderung, oder? Oh. Oh, sorry. Ich muss schnell ins Ziel fahren, so. Ist rechts mit drin. Oh nee. Oh nee. Was läuft denn da? Wollen wir jetzt den Lastwagen zerstören? Aha. Ja, schon. Es hat noch einen zweiten. Ich zerstöre meinen da oben. Bist du schon in einem drinnen, oder was? Ja, wir müssen ihn zerstören. Eben, ah, nicht fahren mit dem, er kann ihn kaputt machen. Nein, nein. Aha, so. Ah, der, der hier probiert rauszufahren? Schon, hä? Ich reiss den. Ah, okay. Ja, geil. Zerstören die Ausrüstung. Jetzt müssen wir noch ein bisschen schiessen wahrscheinlich. Nein, es ist nicht der, es sind so grössere weisse Lasten. Was ist denn der davon gefahren? Ich hatte Angst, gehabt, wie es klebt. Aha. Da klingelt's. Oh, da kommt nochmal etwas. Oh, da kommen sie ja von allen Seiten. Das ist eine witzige Knarre da. Welche hast du? Spezialkarabiner, das ist vom Dings-Update. Ja, schießt das nicht. Vom Business? Ja. Come on. Das ist noch geil. Na, witzig! Oh, what the fuck was that? Ah, Benzintank musst du auch noch zerstören. Ja. Ach so. Husenberg, Spezialkanone. Ich will dich ausprobieren. Busenberg. Aber nicht auf der Schulter. Busenberg. Schön. Zeig mir deinen Und Busenberg. zurück geht's. So, und jetzt? Begib dich zum Ratten Canyon. Okay, ich hole mal mein Auto. Haben wir den Traktor? Oh. Oh, sie schiessen. Kommen da Losties wieder, oder was? Ja. Losties. Losty the Snowman. Kennt ihr Lost? Serie? Ja. Ja, schon gehört. Da gibt's doch so eine... Aha, schon gehört. Ja gut, dann sagt es dir eh nicht. Gewesen. Wieso schaust du? Ja, das ist schon lange vorbei. Ich habe es geschaut, ja. Es gibt eben nur da im Game gibt's so eine Luke. Wie in der Serie. Ah ja? Irgendwo im Meer hat es einfach eine Luke, wo auch so Licht rauskommt wie in der Serie. Ist denn Lost so Mystery? Ja. So, ich fahre wie ein Hund. Ja, hure Strecke da. Wow, Geil. Voll in die Leitplanke. Ich kenne mich noch nicht so gut aus irgendwie auf dem Land aus. Was kennst du dich nicht gut aus? Nein, es geht irgendwie. Ich könnte jetzt nicht blind da rumfahren und wüsste vorne nicht, was ich könnte. Ja, ich nicht mal in der Stadt. Zum Teil in der ich auch Stadt. Ja. Nicht bewundert, wenn es GTA 6 rauskommt und man dann die Stadt da schon super kennt. Auch nicht ins Wasser, Ja, nicht ins Wasser. GTA 4 würdest du dich noch zurechtfinden? Nein, das habe ich nicht einmal recht gespielt. Okay. Aber beim 3 habe ich gut recht gefunden, aber das 3 ist ja auch... Sorry, im Gegensatz zu das. Das 3 ist so gross gewesen wie irgendwie Travis ist Dörfli. Und dort ist nicht einmal alles frei gewesen am Anfang, oder schon? Nein, es sind doch Brücken gesperrt gewesen und so. Ja. Aber Stil das Smash, oder? Ich habe schon wieder da Asshole gepackt. Fast kein Leben mehr. So. Bestimmt Ah nein. Oh, jetzt haben wir grusig wieder aufgeschossen. Nein, das Wasser fallen. Jetzt habe ich gerade das Lostauto. Das ist scheiße. Ah, müssen wir dort rüber? Ja. Jetzt Oh, Achtung, jetzt Arschloch bei uns. Ui. Ja, ich weiss, aber jetzt wurde so Boot am Fluss unten. Schon. Sehr gut. Fickt euch doch! Er ist gestorben. Ah, get lost! Check it. Wenn ich gewusst hätte, hätte ich nicht den huren Strassenkarren genommen. Wie viel kommen da? Oh! Wo schießt denn ein? Nein. Da bei der Brücke. Oh. Ah, Hey, Kopf, verdammt nochmal. Fuck you, asshole. Die Lost, das sind wirklich die grössten Arschlöcher in dem Spiel. Ja, die sterben nie aus. Schon wieder. Wow! Kommen sie noch von dieser Seite? Das glaube ich ja gar nicht. Oh. Es regt mich einfach auf, dass die Hells Angels so im Dreck sind mit dem. Ich verrecke jetzt dann leider. Dann ich mal wieder rauf. Wow, ich habe noch einen Strich. Ey, Mann, ey. Wie viele Mitglieder haben die sich, ey? Ja, nochmal. Wir haben bestimmt schon 200 umgebracht. So. Hört die echt gar nicht mehr auf. International. So. Ah, so, ja. Fliegen Los. immer wieder ein paar rein. Los Deutschland ist auch noch am Start. So, jetzt aber. Hey. The last one. Nein, nochmal eine. Like, Sollte vielleicht jeder eine Seite abdecken? Oh nein, jetzt ist gut. Jetzt ist ruhig, hä? Jetzt müssen wir Meth stellen. Das Meth stellen, leck, das ist eine Mission, ne? Ja. I like very much. Gehen wir wieder gangmäßig. Spannend. Aha, Starten wir. mit dem Töff? Okay. Zwei Töpfe und ein Auto. Wild Hogs. Das. Yeah. Und los geht's. Ich glaube, das Meth bewegt sich. Ich fahre ein bisschen hinter. Schon. Das Meth bewegt sich. Ich Jedenfalls ist es verdammt weit weg, wo du. Schaut einer auf die Karte? Ja, das ist schon richtig da. Ich fahre gerade nach. Oh, das sieht. Oh, Es gibt oh. Unfall, ich sehe es voll. Ja. Oh nein. Oh Scheiße. Ui, schön gerettet. Wir hätten das Boot nehmen. Wäre viel geiler gewesen. Ich bin leider verunglückt. No. Muss ich dich abholen? Nein, ist gut, ich habe mich wieder gefangen. Jetzt bin ich fast verunglückt. So schön mit dem Wetter da am Fluss. Ist der gut? Ich bin da unten. In ja Heimatland. Oh, das, ja. Der hängt ja da auf dem Berg oben. Sorry, die Spike noch. So ein Nein. Säck. Leider weg. Aha. Ja. Siehst du, die sind Ich da auf dem möchte Berg oben. baden. Ist das ein Boot auf dem Berg? Ja, Aha, der wär da. wo ist das Meth? Ist nicht drunter. Oh nein! Wieso ist jetzt das explodiert? Nee. Aha. Oh, ich habe es aufgesammelt. Yeah. Nein, verpiss dich. Was? Ja, ich bin weggespielt worden. Aha. Ich habe zweimal aufs Boot eingehämmert und dann ist es explodiert. Ja. Wollen wir es zurückliefern oder das zweite auch noch holen? Ja, wir müssen fast das zweite auch noch holen. Aber ich habe leider Ich keinen denke schon. fahrbaren Untersatz mehr. Oh, aber der ist irgendwo im Meer raus jetzt schon. Oh ja. Ich könnte das eben darum mal ins Boot abstoßen. Aha, ja, das ist schade. Soll ich mich runtertreiben lassen am Schluss? Ja, nein, das geht schon. Der wartet dort. Er bewegt sich nicht mehr. So nochmal Meth holen. Ah nein, jetzt bewegt er sich. Ja, ich bin dummerweise zu Fuß. Ja, komm sonst zu dir rüber oder komm du zu mir? Hast denn du einen Töpf? Ja. Warte, dann komme ich zu dir rüber sonst. Das ist ja sicher nicht. Zu dir rüber gumpen. Wo bist Irgendwo am Ufer. du? Ah ja. Ist vom anderen Ufer. Ah, da bist du. So. Komm, klettern. Junge. Mit deiner Flüge. So. Ah, wie geil. Herziger 2. Mhm. Und das Logo sehe ich wieder nicht. Kann ich das beste Move machen? Willst du das Auto nehmen? Ist dir unangenehm, wenn ich hinten drauf bin? Ja, ist mir ein bisschen zu hart geworden. Hat gerade so ausgesehen. Er kommt nicht an. Ja, so. Spätestens, wenn wir verunfallen. Die Kerren, die da überall einfach so stehen. Ja. Hey, ich habe sicher schon ein Hirnschädeltrauma. Fährst du noch rückwärts? Hey, der ist so lahm. Philipp. Not brauchen wir ein Boot, echt, zum Boot. Was braucht ihr? Ein Boot? No. Ja, ich glaube nicht. Also ja, vorteilhaft wäre es schon, aber was willst du machen? Manchmal scheisst mich richtig an, wenn ich fahre. Nein! Ai, Ja. Nein, ja, Ah, mich excuse. scheisst das auch. Wie du unvorteilhaft. Was Jetzt machen wir müssen wir da schnell? runterkumpen mit dem Sniper. Fallschirm. Nein! Das Hast du wär das korrekt. gesehen? Ui, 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 ui. Was ist denn da? Triffst du ihn, den Typ? Ja. Ah, ja. Das ist sicher am Der Grund andere vom kommt See. über Bord. Jetzt müssen wir dort rausschwimmen. Nein! Ich hab gemeint, es ist Wasser da unten. Oh, shit. Oh, du musst am Schulter sein Meth noch einsammeln. Ja, verfickt, muss ich jetzt alles selber machen. Yes, unsere Crew. Stört sich da. Ja, tut mir leid. Heftig, Ich heftig. hab wirklich gemeint, es ist Richi! Oh, Oh, schau da! Der Was ist der Schulti. Verein? Der Schulti? Ja, oder? Das ist im Schulti sein Leichnam. Sieht aus wie nackt. Au. Ah nein. Sieht wieder aus. Hey. Ein Zauberer. Hast du sie eingesammelt? Zum Matt? Zauberstab. Ja. Ja. Super. Der Harry Checo. Checo. Zaubern. Selbstmord machen. So, ja, was machst du? Könnt ihr gerade ein bisschen die Unterwasserwelt? Mhm. Oh du, das treibt raus in der Strömung. Schön, ne? Schau mal die Fische. Ja, Du musst dich nachher noch reinschneiden. Ja, sag nicht. das sind 2D. Das ist eine Sandbank. Das Bötli gerade mit. Ja, nachher zu Trevors Wohnwagen zurück. Ja, genau. Dann kannst du wieder da den Fluss rauffahren. Ah, ja. Sweet idea. Oh, ist kein Weg. Ah, du kannst gerade den Fluss verschwimmen. Ja, wenn wir schon dran sind. Das wäre auch mal etwas. Mhm. Ja, schau, da hat es eine einsame Insel. Ja. Sonst wäre es noch eine geile Episode. Mission. Ja. Eigentlich für eine 65. Meistens sind die 65er ein bisschen kacke gewesen. Eine von den Besseren. Mhm. Oh, du Bist bist du jetzt jetzt? kommt ein sicher ein Haifisch. So, jetzt kommt ich direkt ins Boot rein. Ah, du kannst es halt ganz verbergen, das ist noch geil. Aha. Das ist aber auch neu. Früher hat es doch immer irgendetwas noch gehabt. Aber das ist nicht mehr von mir. Als Zuschauer. Du hast können machen minimales Hub, aber nur minimales Hub und nicht mal halt komplett. Ich bin öfter Zuschauer gewesen als du. Nein, bis sehr gut. Ah, okay. Hast du das gesehen? Was war das gewesen? Das treibt im Wasser da, siehst du es? Ja. Ja, aber ich habe den Grind am Boot angeschlagen und meine Luft war schier auf Null gewesen. Ausser ich bin zu lange getaucht, keine Ahnung. Aber die schlechte Nachricht ist, ich kann das Meth nicht aufsammeln. Wahrscheinlich kannst du Ich nicht würde am reisen. Boden schwimmen. Also zuerst warten, bis du wieder volles Leben hast und dann runterschwimmen. Hast du gesehen, was steht? Liefere das Meth zu Trevors Wohnwagen. Ich kann sicher nur eins aufs Mal nehmen. Ah, Ja, das war mir ja so gewesen. Nein, bisschen Ja, gut. du lieferst das mal, nachher musst du halt nochmal fahren. Ja, geil. Haben wir gute Witz für die nächste halbe Stunde? Ja, komm her. Der Huppenpony ist auch langsam ein totgeschlagenes Pferd. Da können wir jetzt immer drauf rumreiten. Ja, Du bringst nicht so schnell weg. ja, sonst haben wir es gut. ja, super. Thomas, freust du dich auf die Ferien? Ja. Mit einer lustigen Sache, das Zeltlager. Zeltlager. Wo bist du? In Payern? Nein, wo ist das? No, in Bisschen gut. Immen. Bisschen gut. Hey. Für etwas hast du Füße. Ich will nicht zu viel reinhammern, sonst explodiert es. Aha. Oder vielleicht nicht hinten auf dem Motor. Ah, schau, das ist noch gut. Was hab ich denn? Oh, es brennt Nein! Das brennt. Nein, geh weg! Ja, geh weg. Ist jetzt aber nicht wahr, oder? Gut, das geht wahrscheinlich schon noch, oder? Ja. Mal, schau. Locker. Kein Ja, Problem. ist aus. Kein Problem. Oh, fast. Nein, es ist tot. Du kannst einfach ein bisschen Gas geben. Vielleicht kannst du das Segel spannen. Ich will mich am liebsten umbringen im Fall, ohne Scheiß. Stell doch dein Auto, oder? Kann ich mich anrufen? Ja, Probier's mal. So. Oder Heli. Heli, um. Ah. What you need, boss? Some What wheels? you need, I boss? can bring 'em round. Heb deine Schnurre. Warte, jetzt habe ich noch ein neues Auto gekauft. Ich weiss nicht, wie es heisst. Bullet, Also, ja. Bullet oder Alpha. Ist Alpha neu? Wann hast du es gekauft? Ja, jetzt gerade vorne. Stell mal den Alpha. It's on the Schau, way. was kommt. Alpha. Ah, Alfa Romeo. Ganz spannend. Hoffentlich ein Spider, du. Was läutet er denn an? Sorry, Boss. Hallo, kommt. Nein, er hat sie vorhin abgestellt. So einen Trüffel. Ah, schau da, da ist eins. Mal schauen. Oh, schau, das ist das Neue, du. Ist das einer vom Business-Ding? Wie findet ihr? Ja. Das ist so ein bisschen, wie kann man dem sagen? Ist das ein Cadillac? Chrysler. Aha. Aufsetzt ist nicht gerade ins Wasser. Retourgang, blub, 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 blub. Das ist aber noch schön, Ja, ne? das ist ein schöner Chevy. Ja. Ja, das ist edel. Wie fährt er sich? Ein bisschen komisch auf dem Terrain da, aber Obacht! Ui, Dem darf sicher links parkieren. ja klar. Schau, der hebt sich recht gut. Oh. Ah, schau, kein Problem. Wunderschön. Das ist Traktionskontrolle. Überschlagskontrolle. Maybe I should drive a little slower. Ein Eckel. Du weichst ja immer noch aus. Nicht mehr so weit. Du hast etwa ein Fünftel schon geschafft. Ja, noch 3,6 Kilometer. Leck, ist das ein Scheissdreck jetzt, ne? Fünftel, nachher alles wieder retour. Nachher alles wieder nochmals. Ich gehe nicht Nein, mehr wenn retour, noch ich gehe mir am Arsch lecken. Und meinst du eins lange? Ja, naja, sorry. Zahl ich aus, den Rest kann jetzt wieder Geld. Die Kamera wechselt nicht mehr. Sind wir auf dem Weasel? Ja. Das Auto ist einfach flink, du das glaubst. Oh, der Digitron ist online. Der Digi, das alte Haus. Wenn der jetzt noch dabei wäre, dann könnte der noch. Ja, kann der nicht noch einsteigen? Leck, schau mal das Auto. Ich bin begeistert, wirklich. Airbags sind aufgegangen. Crashtest Tischstein. bestanden, hä? Mhm. Oh, Wie ist noch? ja. Ja, 2,6. Jetzt fahre ich ein bisschen seriöser. Jetzt hast du wieder Beton unten dran. Das hat schon schneller. Ja, ist ein bisschen kaputt langsam. Oh, Kurve, Kurve! Nimm sie, nimm sie, nimm sie, nimm sie, nimm sie! Ui, ui. Oh, Nein. fast. Schau mal, der Mond dort hinten. Wunderbar! Super. Den haben wir jetzt zweimal gesehen in dieser Episode. Oh, ich sehe, ich habe einen Stein bewegt. Ja, schon wieder. Ja, aber das Stein-Update ist eins vorher gewesen. Finde ich gut, Schon mal aufgefallen. finde ich gut. Ah, von wem ist die Mission? Von Trevor? Ja, der will glaube, sicher ja. alles, hä? Ja, dem sage ich sie. Haben wir gerade eins gefressen. Ah, ja. So ist es. Heute habe ich South Park Game gekauft. Schon. Mhm. PS3. Von dem gibt es auch Let's PS3, Plays ja. irgendwie, ja. Das, wo da. Ah nein, das ist ein Film, oder was ist das? Ein Game? Ja, ist ein Game, aber spielst es wie die Serie. Also die Grafik ist wie die Serie, oder? Ah, okay. Haben sie nicht einmal irgendetwas wieder retour gezogen? Weil sie irgendwie für zu billig verkauft haben oder irgendwas? Ah, da habe ich nicht gehört. Nicht gehört. Aber ich dachte, das war ein Film gewesen. Nein, es könnte das Nein. Game gewesen sein. Nein! Nein. Ja, fahr am Flughafen und nachher nimm den Heli und dann geht das So. rack. Selbstmord? Kann ja, ich nicht? Selbstmord. Kann ich nicht am Meriwether anrufen? Zum Söldner rufen. Rufen. Wieso? Was willst du Meriwether machen? Security Consulting. Ja, How can I abholen help? per Hubschrauber. Aha. Thank you. A helicopter is on its Ah, way. ein Hubschrauber ist unterwegs. Ah, das ist ein Frust. Aber weißt du, lieber jetzt Selbstmord als irgendwie am Schluss noch abstürzen und das wäre noch viel verreckter, oder? Ja, aber jetzt sind wir so weit. Ja, mach's doch noch schon fertig. Muss man immer alles selber machen. Das Du kannst dich ja fliegen lassen. Du musst ja nicht selber fliegen. Ja, dann kannst du nicht zurückfliegen. Get back out of the Ja, way! das stimmt. Ich hoffe, ich vergames jetzt nicht mit dem Tipp abschießen. Also dann darfst du dich umbringen, wenn du So. vergamest. Ich schiesse mir jetzt genau im Auge rein. Mhm. Ja. Super. Ich hab. Zum Glück hat er keine schusssichere Brille gehabt. So. Zum Tor abgerissen. Oh. Komisch, ey. Aha. So. Jetzt kannst du wieder Ja. runter. Wieder unter dieser Brücke durchfliegen, wie das letzte Ah Mal. ja, genau. Wo bist du jetzt gestorben? Ah, ja. Das ist geil. Ich bin wieder im Offline-Modus. Das ist ein Offline-Modus mit Kommentar. Das ist super. Ja, genau. Wir können es auch so amigs machen, dass du eigentlich Missionen machst und wir hocken in der Wohnung und schauen dir zu. Ah, ja, Das stimmt. wird noch geil. Das habe ich auch noch nie probiert. Ja. Müssen wir mal machen, haben sie auch schon gemacht und nachher Räuber gerufen. Weißt du, nachher haben sie dem zugeschaut, wie dann plötzlich der Räuber kommt und das Geld klaut. Das könnte man mal machen. Ich habe noch nie einen Räuber gerufen. Schau jetzt. Wunderschön. Der Kreis hat sich Aber einer ist geschlossen. aber Ne? schwer billig. Räuber kannst du easy schnell umbringen. Dann hast du dein Geld wieder. Ja. Ah, die Felswand da. Wo ist jetzt das geschissene Map? Jetzt muss ich den Hubschrauber absetzen, dort rausschwimmen. Auf der Insel raus. Ja, aufs Insel, ja. Soll ich wirklich auf den... Ja, kein Problem. Ja, ist möglich. Ja, was aber schon. Look here. Keine Sache, Auf keine dem Sache, Boot. keine Sache. Sprite One kann das easy. Welche Das Boot Insel ist das? Noch eine weiter. Ja, weil du. Weiter führen. Das ist kein Problem, das kenne ich schon. Das habe ich schon Führen, ein paar Mal führen, gemacht. führen. Führen, führen. Führen! Ja! Warte Führen, nicht! führen. Jetzt lande ich einfach. Das ist mir Ja, gleich. so ist gut. Bam! Perfekt. Jetzt in den Rotor reinlaufen. Oh, Ja, Klassiker. Ist ja richtig gut geworden inzwischen. ja, ich bin vorsichtig. Hey. Seit ich so plagt wird von euch, darf man keinen Fehler mehr erlauben. Achtung, Haifisch. Ja. Oh. Das wäre jetzt auch lustig so plötzlich. Ja, der Ding, das Piranha-Update, weißt du, dass voll gefressen wird. Wenn du Ja, Ding, genau. Das wäre urgeil. Ja, der Haifisch ist das einzige Tier, das online auch drin ist. Nein, ich hab gemeint, das ist online auch nicht drin. Auch nicht? Nein. Ich glaube, es hat nur Schmetterlinge. Stimmt, das hast du letztes Mal beobachtet. Die haben wir nicht gesehen, ja? Schmetterling. Nein, ja. Mal mal. Und Bienen Zu hat's sagen, wenn wir nochmal zurückkommen. So. Ui. Schön. auch. Super. Unten durch. Ist klar. Ich sehe, es kommt irgendetwas, geht mir schief. Ja. Irgendeine Zeit, die am Laufen ist. Nein, die Zeit läuft nicht. Ne? Schöne Nacht. Digitron schaut zu. Das ist gut, das ist gut. Da kann er gut am Rennen mitmachen nachher. Ja. Ich leite mal an. Du meinst, liegt noch das Rennen drin? Ja, Ah. müssen wir fast wegen, zum Abschliessen, weil die Zuschauer haben nicht gerne zu grosse Änderungen im Ablauf. Mhm. Ja. Die Rennen sind jetzt sowieso gut. Punkt. Ja, und dann kommt irgendwann auf Level 60 aufsteigen. Oder? Mhm. Leck, die Reflexion vom Mond. Grandios. Das ist so schön. So. Alles klar. Stell dich schnell durch. Wo ist denn der Trevor? Ja, Missionen sind wir am machen. So. Also. Sicher landen. Ist ja hure Super. Bitte. Ich bin jetzt halt nicht spektakulär, aber dafür sehr erfolgreich. Super. Ja, Perfekt. besser, was nochmal machst. Oh. Oh, Heckrotor. Nein, Mann, ey! Nein! Nein! Nein, das ist nicht möglich. Das kannst du doch. Das ist nicht möglich, Er ohne ist in den Scheiß. Heckrotor reingelaufen. Ich bin der dümmste Arschidiot. Hey, nein! Nein. Okay. Nein, bisschen gut. Nein! Jawohl. Nein! Nein, nein, das hat ja müssen kommen. Das hat ja müssen kommen. Das hast du extra gemacht. Das Problem war, ich habe vergessen, dass es einen Hacker-Tor gibt. Ey, nein. Ja, jetzt können wir es gerade das vierte machen. Jetzt schaffen wir. Ey, nein. Also ich mache mit euch noch die Mission und das Rennen und dann das war mein Austritt Du laufst in den Rotor. Nein. Ja, wir haben uns entschieden, dass wir mal das Boot nehmen und nicht mehr den Helikopter. Helis sind gefährlich. Ja, man hat es gesehen aus dem jüngsten tragischen Ereignis. Jetzt sieht ja aus, der Sonnenaufgang, ne? Also jetzt haben wir nie so gesehen. Wunderschön. Romantisch so nebeneinander am Fahren. Ja. Bis Untergang. Ja. Wunderbar. Jetzt würde ich gerne so ein bisschen fischen oder so. Aha. Piste. So, jetzt gehen wir zu Fuß dann. Ja. Ja, komm. Bumm! Boot explodiert. Ja, eben. Dann habe ich ein bisschen Angst. So, bitte, bitte, nicht überfahren werden. Geil wäre es, wenn so ein huere Puma kommt und mich wieder auffressen. Das ist doch im Offline noch mit passiert. Noch ein Hund, Achtung. Ein Puma? Ja. Yeah. Wer hat Pumas gehabt, wenn du lange im Zeug umgestanden bist? Bist du aufgefressen worden von diesen Sieren? Hey, hure schief. Okay. Ich habe jetzt irgendeine Kamera, wo ich tot bin und mich gesehen. Hure schief. Schön. Wunderschön. Ich sehe euch jetzt nicht mehr. Ich könnte ein Vielleicht Foto schon machen, wenn ich... So, wow, wir haben es geschafft. Ui! Yeah! Juhui, Trevor, du Wichser, du Elender. No, it isn't. It isn't Mr. Fun. Ja, Mr. Fun, du bist ein Arsch. Wow, Ist auch locker 5000 gewesen, RPs. Mhm. Stell dir vor, was ich für RPs bekommen hätte, wenn ich es geschafft hätte letztes Mal. Ja, 5000. Hei, hei, hei. Schön, schön, schön. Ah, Level 58, immerhin, ne, muss mit wenig zufrieden sein. 5000! Hm. Leckst mich am Arsch, ey, das ist geil. Und die machen nochmal. Also Jetzt, machen wir das Rennen. links unten habe ich nicht. Kriminell schnell. Kriminell Schon. schnell. Ah ja, das ist ein neuer Überlebenskampf, ja, genau. Habe ich zwar schon, aber können wir schon. Haben wir das Also ich noch nicht? habe alles. Ich auch. Tun wir aktualisieren. Kriminell schnell kommt mir zwar nicht bekannt vor, aber Ganz ohne Paddel habe ich noch nicht. ich auch nicht, aber es fickt mich gerade an. Ja. Boot kennen wir jetzt. Ja. Links oben habe ich Links nicht. Ja, dann halt. Fliegen, ja. Komm. Ja, ich glaube, die geben mehr Nehmen Geld, wir alle oder? den gleich wieder. Flugrennen geben doch 50% mehr Geld. Ja, Landrennen, glaubt das mal. Vor allem, wenn die Stadt nie beendet. Landrennen geben mehr RP. Ah ja. Und Fallschirm gibt mir gar nichts. Ne? Ja. Fallschirm ist eh für nichts. Ja, wirklich. Im Real Life etwas vom Geilsten wahrscheinlich, aber da ist es so ein bisschen meh. Mhm. Sollen wir da noch andere einladen? Nein, komm, nein, da kommt doch niemand. He? Nein. Ja, das vierte ist gut. Nein. So, So. Aber ohne dein Trickli, Schulti, ja? oh ja. Das ist kein Probier GTA. es. Und ich glaube, Fliegen ist besser ohne GTA, ja? Mhm. Ist ja nicht Ja, so mit geil der- gewesen letztes Oh, Mal. jetzt kann man den neuen endlich mal fliegen. Oh ja, sag Ja, ich. nehmen wir Vesta. Nehmen wir alle den neu. Ah nein, wir können nur den Vesta, hä? Ja? Ah, ich das nehm- ist so ein Nehmen Ding. Orange wieder, ja. Ich nehme Babyblau wieder, hä? Ja. Ich nehme Crew blau. Ja, das habe ich. Aha, ja, ist ja gleich. Das ist gleich. Andocken. Trockenvögeln. Geil. Das will ich sehen. Trockenvögeln ist eigentlich das Gleiche wie Trockendocken. He? Digitron Ja, mit dem stimmt. Cowboy-Hut, ey, ganz sexy. So. Oh, der tönt ja verreckt. Galle. Ganz geil. Da kann ich auch noch den Trab schiessen. Nein, Scheisswetter, he? Ja. Das sind meine Pilotenkünste unter Beweis stellen. Oh, der fliegt ja ganz komisch. Ja, der ist verreckt, he? Oh, Oh nein. fliegt der mich hier? Hey, nein. Der ist Hey, ich habe den Fall nicht im Griff. Ich kann nicht, ey. Ich habe gemeint, der sei so super, aber irgendwie. Aber er ist schnell auf eine Art, nicht? Ja. So eine Mischung zwischen. Oh. Oh, wahrscheinlich. Oh, Palmen reingeflogen. Nicht schlecht. Oh, da geht's ja Uhren nur. Ganz verrückt, ja. Verreckte Flüge. Ich fliege die Halbzeit auf den Kopf, ist das normal? Das ist Kopf? einfacher so. Oh, Hochhaus. Nein, ich fliege ganz beschissen. Wusch, wusch, wusch. Oh nein, das gibt einen Unfall. Das gibt einen Unfall. Oh! Wow. Aber er dreht wenigstens relativ schnell. Ja, das hat etwas, ja. Aber Das Traurige. Hey, das ist ja- Leute hinter ihm. Nein! Und tschüss. Also, ich habe schon Papiertüten verteilt. Voll ins Hollywood-Studio reingeflogen. Nein, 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 nein. Schon wieder in der Palme. Schon? Ist gar nicht. Ja, lebst du noch? Ich bin gerade neben dir. Da. Ja, das ist ein runder Rennen. Ich fliege wie ein riesen Arsch-Idiot. Ja, aber Schon ein Runterrennen, nein. jetzt mal ein bisschen ruhiger, da, das angehen. Vorausschauen da. Wow. Da bin ich letztes Mal verunfallt. Ja. Hey, nein, jetzt habe ich es verpasst. Lass sie durch. Oh, Scheiße. Hey, ich fliege. Ich fliege jetzt Nicht umeinander. gestört. Vor allem, jetzt finde ich den verdammten Ding nicht mehr. Ah, da. Jetzt hat mich überholt. Ah, schade. Ja, ich bin nie kaputt gegangen. Schon habe ich mich aufgeholt. Ah, wo ist, was ist passiert, Thomas? Haben wir dich überholt? Ja, Ja, Du bist schon wieder zurückgeflogen. ich habe einen Scheiß geflogen, Alter. Aha. Schulti, wir haben gerade gehalten, das Tête-à-Tête zu uns. Ich sehe den nächsten Punkt nicht. Nein, ich bin vorbeigeflogen. Nein, nee. Ja, das habe ich aber nicht gemacht. So schade, ne? Hey, das ist doof. Nein! Nein! Wer ist das Knot, Mann? Goldfett da noch. Shit, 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 shit. Nein. Sind beide Das hätte verreckt. jetzt nicht müssen sein. Ja, Der kommt jetzt nicht. Ah, jetzt. Ach, die hohe Spawnzeiten gehen so lang. Ja, egal, gell? weg Jetzt ist er schon wieder da. Nein, nein! No! Scheiße! noch. Nein, nein, ich auch! Ich bin im Zeug. Controller zieht vorbei. Komm jetzt, Jacob, flieg Jetzt ruhig. kommt wieder eine Stunde. Ich bin zuhinterst. Nice. Lecker, traumhaft schöne Umgebung da. Ich drehe durch. Nein, so kurz vor dem Ziel, das glaubst du ja gar nicht. Ah, yes, baby. Oh, da kommen wir jetzt noch da hin. Ja? Ja, ganz geil. Naja. 3600 FPS, not einmal so bad. Ja genau, komm, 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 nimm sie dran. Ja. Ja, oder? Oh ja. Sexy, sexy. Digi hat nichts bekommen. Ei, ei, ei. Mal noch ein bisschen, ja. Ah, wie viel RPs braucht man, bis man das Level aufsteigen kann? 10'000? Immer mehr, glaube ich, oder? Ja, der Digi nicht so viel wie mir. Es geht immer langsamer, je höher du bist. Aha, brauchen wir mehr als 10'000? Ja, schon. Schade. Ja, dann würden wir mal absagen, hä? Ja, schon. Tut mir leid für alles wieder einmal. He? Sorry. Und Ja, bis zum es war nächsten ein Mal. langer Abend gewesen. Ciao zusammen. In dem Fall bis nächste Episode. Sali.